Wer hat die meisten ehrlichsten Freunde? Wer von uns hat den grössten Bodycount? Wer hat die schlimmste Ex? Hallo, ich bin Nati. Ich bin der Cedric. Ich bin Joel. Und das sind meine Geschwister und wir machen heute das „Wer wird eher?“ Ich habe auf ein High Five gewartet, aber ja. Wer von uns lacht am meisten? 3, 2, 1! Oh, alle mich! Ja, wir sind nicht so happy. Es sind halt nicht so lustig wie ich. Wer von uns hat den grössten Bodycount? Weil ich weiß es nicht. 3, 2, 1. Ob es jetzt stimmt oder nicht, ist die andere Frage. Wer hat am meisten mit jemandem etwas am Laufen gehabt, inklusive Beziehungen? 3, 2, 1. Wieso nicht? Schau, ich habe jetzt gedacht, wir vergleichen ja jetzt nicht, so, sie hat ja 4 Jahre mehr als du. Ich habe das Gefühl, du hast mit deinem Alter viel mehr, also weißt du, im Vergleich von Alter jetzt. Vielleicht. Ich glaube, du bist mehr beziehungslastiger gewesen, du bist mehr ein bisschen lockerer gewesen. Ja. Insgesamt. Was bist du eigentlich? Über dich haben wir noch nicht In geredet. between, keine Ahnung. Beides. Ja. Mal so, mal so. Wer hat die meisten ehrlichsten Freunde? Das ist hure wack, wenn man jetzt nicht sich nimmt, das ist mir gerade aufgefallen. Nein, weil es geht ja um die meisten ehrlichsten. Es geht um eine Anzahl. Okay, ja. 3, 2, 1. Ah, das ist aber wholesome. Ich habe das Gefühl, du hast sehr, sehr viele Kollegen, du kennst die alle, also die meisten schon mega lang. Ja. Schon seit dem Kinski so. Ja, fair enough. So wirklich so, ja, es sind so richtige Gruppen. Und ich muss sagen, zum Beispiel jetzt bei mir ist es echt so, dass ich das mega oft gechanged hat und so. Und ich habe jetzt auf jeden Fall sehr loyale, ehrliche Friends, aber Es ist nicht so du hast langzeitig. mehr, blöd gesagt, ja, erstens das und du hast wirklich eine grosse Gruppe. Bei mir sind es so zwei, drei Leute so, die wirklich so. Ja. Fair enough. Bei mir sind es eher so mehr Leute, aber ich bin jetzt nicht so mega eng mit jemandem. Der Sedi ist halt wirklich so mit seiner Gruppe immer zusammen. Und das habe ich jetzt nicht. Ich habe jetzt nicht eine Gruppe, wo ich immer die nur habe. Wer von uns ist am sportlichsten? 3, 3, 2, 1. Der Sedi, machst du Sport? Nein. Doch, ich kenne das hat der Sedi Aha. so bei dir. Ja, aber es, also, ich nenne das immer Sport machen. Also so, Was machst du denn? So am Abend so ein bisschen Shit, aber nicht so Sport. Aber du machst auch so, du hast auch so Yoga gemacht und so Shit Ja, mit das mache ich Mädchen jetzt und so. schon noch, aber Also ich würde schon ich habe jetzt sagen. schon öfters gemacht. Ich würde mich nicht beschreiben als etwas Sportliches. Wer streitet am meisten mit den Eltern? Ist eigentlich klar, nicht? Ja. 3, 2, 1. Warum? Erzähl mal. Ich weiß gar nicht. Doch, ich glaube, du bist mehr so die, wo, wenn man dich zusammenschießt, du bist eher mal dann ganz so ein bisschen eingeschnappt oder gehst eher zurück. Er hat auch am wenigsten Kontakt. Also ich fair bin ja enough. wirklich die ganze Zeit in der Stube. Du wirst so mehr Und bin konfrontiert ja jetzt mit öfters dem. daheim und so. Und dann Das stimmt. kommt es auch vielleicht eher- Wer hat das krasseste Ziel oder so Goal im Leben? 3, 2, 1. Ich habe so voll das Gefühl, dass er weiss so voll, was er möchte und so. Und er erreicht auch schnell alles, was, wenn er etwas erreichen will. Das ist lieb, aber ich habe das Gefühl, die Frage ist, ja okay, ich könnte auch mich sehen. Ja, Aber ich habe jetzt eben auch einfach- im Schrank gewesen, ja. Ich habe jetzt dich einfach so gedacht, weil du hast wie so all das Potenzial vor dir. Ja, ich habe halt wie schon relativ früh gewusst, dass ich Richtung Social Media so will gehen und dass ich das wahrscheinlich auch in Zukunft also wird machen. Ob ich jetzt mega das krasse Ziel habe, dass ich genau weiß, was ich will, das ist halt nicht so. Weißt du genau, was du willst werden? Nein, eben auch nicht. Darum habe ich noch mich genommen. Okay. Wer verliebt sich am schnellsten? 3, 2, 1. Ah! Alle mich! Das ist satisfying. Ja. Ja. Warum? Ich glaube, es baut sich so ein bisschen auf dem auf, was wir vorher gesagt haben. Du bist, glaube ich, mehr jemand, der committed. So. Ich habe es ja selber von mir gesagt. Ich glaube, ich bin relativ. Ich habe schnell so eine rosa-rote Sonnenbrille so. Allgemein, glaube ich, bin ich schnell ein Mensch, der sich irgendwie relativ schnell verliebt. Ja? Ja? Das ist eigentlich alles. Ja. Ja, das ist schon. Wrap it up. Wollen wir Zwischenwerbung machen? Haben wir Zwischenwerbung? Kommen alle am 26. März an Flomi in Uster, Stadthofsaal von 9 Uhr bis 4 Uhr am Nachmittag. Dope. Wer ist am stillsten? 3, 2, 1. Ja, schon du. Schon du? Also wenn so Besuch kommt, dann Ja, aber ist das sie liegt still. auch daran, weil ich früher immer still war und jetzt ist es komisch für mich, wenn ich jetzt Das ist schon so, das ist mega Das zieht speziell. mich so rein jetzt. Ja. Das ist schon ein bisschen so. Aber ich habe das Gefühl, es ist nicht mehr so, früher hast du einfach nichts gesagt. Ja, aber Jetzt nachher ist sagen es alle, boah, sie sagt etwas. so. Ja, das ist annoying as shit. Der kleinste Pullermann. Okay, also legt eure Polster an. Aber wer hat die schlimmste Ex? Also vom Äußeren oder vom Charakter? Nein, nicht von mir, so. Das ganze Paket. Gut. Ich Nein, muss- das ist hure schwer. Also bei dir muss ich scannen erstmal. Bei dir müssen wir fucking History Lessons machen. Ah, hure Assi, weißt du, die Person könnte das sehen. Ja gut, wir definieren ja nicht. Wir haben alle mehrere Ex, oder? Ja. Gut. 3, 2, 1. Ja, ist unklar. Ich kann auch die Nati wählen, weil sie hat halt hure viele Ex und Du Hä, was sie- du- Nein, okay, ich habe übertrieben. Ich finde, du hast so Exes, die so jetzt sind so. Ja. Jetzt ein bisschen fragwürdig so. Eben, ja. Also jetzt müssen nicht mehr so passen. Da, eben, schlimm, Charakter. Schlimm ist halt so voll ein komisches Wort, weil schlimm kann heißen so toxisch, schlimm kann heißen so weird. Also eben, wenn es vom Charakter wäre, wäre es eher ich gewesen, weil ich habe schon recht toxische Ex-Freunde Also gehabt. eine ist sehr, habe ich sehr. Zwei. Das war schon sehr toxisch gewesen. Ja. Und bei ihr sind sie jetzt nicht mega toxisch Nein, bei mir gewesen. ist überhaupt, ich habe nie eine toxische Beziehung gehabt, aber ich habe so gewisse Leute gehabt, die jetzt einfach heute, also wir einfach nicht mehr passen, weil sie ganz ein anderes Mindset haben. Voll. So, also ich sage mal so. Ja, aber die haben dann nie wirklich zu dir gepasst. Hast du Ja, also ich bin schon happy mit dem Can jetzt, ich sag dir ehrlich. Wer hat früher mehr Scheiße gemacht? Okay, 3, 2, 1. Ich bin auch nicht sicher auf mir. Ich glaube, ich bin nicht so ein Scheissmacher-Kind. Ja, eben, wir sind jetzt alle Ich habe nicht so nicht so, wir wirklich so sind die so Rowdies gewesen, mäßig. Ja. Ja, eben, wir sind Ah, alle nein, nicht das so. Aber warum hast du dich genommen? Also Ich was hab ist dir in den gedacht- Sinn gekommen? Ja, ich habe so ein bisschen gedacht, ich bin früher so der Mensch, der sehr viele so Ideen hatte. Ja, also meine Mama war sehr, sehr oft hässlich gewesen, weil Du ich hast auch so irgendwie verwirrtes Zeug gemacht. Ja, also ich, Ja, so Komische Scheiße. Meersäule von der Rutsche. Ja, das ist. Ich bin so ein schlimmer Mensch gewesen, es tut mir leid. Oh mein Gott. Wer wird am meisten Kind haben später? 3, 2, 1. Joel. Das Ding ist, niemand von uns hat, glaub, mehr als drei, so max. Ja. Ich bin zwei Kinder. Ich bin auch auf zwei im Fall. Zwei bis vier Kinder willst du, müssen wir nicht. Ja, zwei. Ich eins bis zwei im Fall. Schon? Eins bis zwei, ja. Okay. Wer ist am meisten verletzt worden von Frauen oder Männern? Gefühlsmäßig. Ja. 3, 2, 1. Hä? Ich kann auch mich. Ich, mich oder Joel. Ja. Also du bist schon verletzt worden? Ja, das war mit meinem ersten Ex-Freund. Ja. Aber das hätte ich ja Ich glaube, du hast mehr müssen verkraften, so mäßig. Ja. Ich glaube, mich hat es auch mega getroffen, aber so die Situation an sich. Aber du bist halt schon recht im Loch gewesen. Also, Ja, aber es ist in dem Sinn, es geht jetzt darum, dass die Situation an sich ist gesund war, so wie man mit allem umgeht. Ja, nein, ist an sich safe. gesund gewesen. Safe, aber ich habe dich, glaube ich, noch nie so fest im Loch erlebt wie dort. Also du bist wirklich für mich so recht im Loch dort gewesen wegen dem. Fair enough, mein Punkt ist einfach, Joel hat das Gefühl, sie hat mehr so etwas Bösartiges. Ich habe das Gefühl, bei mir ist es so gesund gewesen. Wer gibt am meisten Alk für Geld aus? Wer gibt am Wer meisten gibt am Geld? meisten Alk für Geld aus? 3, 2, 1. Ja, moin. Jeder nimmt den Brand. Also ich glaube nicht, dass ich bin. Ich gebe selten Geld aus für Alk. Ja, ich gebe auch. Ich denke mir einfach so, weißt du, so, Ja, Clubs, Schau, das Problem ist, Clubs holst du einen Drink und zahlst 15 Stutz. Ich kann mir ein 12er Pack Bier holen und zahle 12 Stutz. Ich habe mich selber genommen. Also, Du, ja, das juckt eh niemand, das hat eh nicht recht. gut, ich brauche halt auch relativ wenig, muss ich sagen. Ja, das ist so ein bisschen unklar. Ja, eigentlich alle und alle nicht. Cool. Wer hat am meisten Empathie? Boah. 3, 2, 1. Was? Ich habe gemeint, das ist Herz zwischen euch beiden. Schon? Ja, also ich habe Joel, weil ich habe das Gefühl, Joel kann mega gut so Menschen lesen und so wissen, wenn Ja, das Leute habe ich sich auch, das habe ich unwohl auch gedacht, fühlen und das so. Bei dir wäre ich gewesen, weil du mega, du schaust, dass so Leute reden in einer Gruppe, du schaust, dass alle dabei sind, dass alle sich so, du bist gut im Integrieren, so mäßig. Na, bei dir hätte ich jetzt einfach gedacht, irgendwie, keine Ahnung, so, ich habe das Gefühl, du nimmst einfach schnell im Arm, wenn du merkst, es ist irgendwie, es geht dir nicht gut oder so irgendwie. Ich habe das Gefühl, alle. Ja, wir sind alle sehr empathisch. Wir sind alle sehr lieb. Das war es mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt doch ein Like und schreibt in die Kommentare, wie ihr das Video so gefallen hat. Glocke aktivieren. Klick Bing von dem- bong! Ja. Abonniert mich und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Das war gut gewesen. Digga, meine Seite ist nass jetzt von dir. Ja, ich habe easy geschwitzt. Ja. Schaust du die Ich schaue keine Fernsehserie. Was schaust du? Pornografie und TikToks. Wer hat schon einen Snooze gehabt? Ich habe es mal probiert, ich habe gekisst.